Im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Mukrab, die dritte Woche der großen Fastenzeit Abizum steht unter dem Wort Mukrab, welches übersetzt Synagoge oder Tempel bedeutet. In dieser Woche erinnern wir uns an die Tempelreinigung durch unseren Herrn Jesus Christus in Jerusalem. Auch in der Prophezeiung von Jesaja, Kapitel 56, Vers 7, erinnert uns Gott, dass der Tempel ein Gebetshaus ist, also ein Haus, in dem man zu Gott betet und mit ihm kommuniziert. Unser Tempel, also die Kirche, soll nicht für weltliche Zwecke genutzt werden, sondern uns als heilige Stätte für das Gespräch mit Gott dienen. Wenn Jesus von der Reinigung des Tempels spricht, so ist damit nicht nur das Gebäude aus Stein und Lehm gemeint, sondern wir selber. Denn oft beten wir zwar in der Kirche und halten dies heilig, vergessen dabei aber unseren eigenen Körper und unseren Geist heilig zu halten. Dazu steht im 1. Korintherbrief, Kapitel 3, Vers 16 bis 17: Wisst ihr nicht, dass ihr Gottes Tempel seid und der Geist Gottes in euch wohnt? Wenn jemand den Tempel Gottes zerstört, in dem wird Gott zerstören, denn der Tempel Gottes ist heilig, der seid ihr.